Hilfe, meine Brille knatscht. Ist das normal? Mehr dazu gleich. Widme uns nun deinen Blick, komm zu Riedhöfer Augenoptik. Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr wieder da seid. Mein Name ist Corinna Kosmal und heute geht es um das Thema meine Brille knatscht. Ja, der ein oder andere von euch hat sich wahrscheinlich schon mal gefragt, wenn er sich eine neue Kunststoffbrille, also eine Brille aus so einem Material, nicht aus diesem Metall, was jetzt hier bei mir ist, sondern wirklich aus diesem dickeren Material gekauft hat, dass, wenn er sie abholt, die Brille anfängt zu knietschen. Hört ihr das? Und dann denkt man, oh, der Optiker hat da aber was verkehrt gemacht. Die Brille ist kaputt. Wenn ich die in die Hand nehme, immer ist es am Knatschen. Ist das normal? Werde ich jeden Tag gefragt. Und dann dachte ich mir, ich gebe mal ein kurzes Statement dazu ab. Ja, bei Kunststoffbrillen ist es tatsächlich normal, dass die etwas knatschen können. Weil ihr müsst euch vorstellen, in dem Kunststoffgestell ist ein sogenannter Weichmacher drin, damit das Kunststoff so schön flexibel ist, damit wir die Gläser, wenn wir die Brille warm machen, auch rausdrücken können und wieder reindrücken können und damit die sich mitbewegt, damit wir die auch bearbeiten können. Das Brillenglas, was hier drin ist jetzt in diesem Fall auch aus Kunststoff, gibt es aber auch aus mineralischem Material. Aber das Material generell, was im Glas ist härter als das weiche Kunststoff, wo das Brillenglas eingefasst wird. Und somit bleibt das Glas stabil und bei der Bewegung reibt praktisch der Rahmen der Kunststoffbrille an das Brillenglas. Und das macht dann unter Umständen schon mal solche Geräusche. Euer Optiker des Vertrauens kann natürlich die Gläser minimal etwas kleiner einfassen. Dadurch knatscht das nicht ganz so, aber man muss auch aufpassen, die können dann auch schnell zu locker werden, dass sie schneller aus der Brille beim dolleren Putzen oder bei Bewegungen können die einfach rausrutschen. Also nimmt es einfach in Kauf, dass eine Kunststoffbrille, gerade wenn sie neu ist, etwas knatscht. Wenn die Brille älter ist, wird sich dieses Knatschgeräusch etwas verlieren. Dann habt ihr nur einen Nachteil, weil der Weichmacher geht dann irgendwann aus diesem Kunststoffmaterial raus, durch UV-Licht, durch Wasser, durch Reinigungsmittel, durch Schweiß. Nur wenn der Weichmacher raus ist, dann ist das Material auch spröder. Das heißt, eine Kunststoffbrille, die nicht mehr so knatscht, wenn euch die mal auf einen harten Boden fällt, könnte sie unter Umständen auch schneller kaputt gehen. Ja, ich hoffe, ich konnte euch etwas weiterhelfen. Ich sage erstmal, bleibt wie immer neugierig mit mir, behaltet den Durchblick und wenn ihr Fragen habt, kommt vorbei. Bis zum nächsten Video. Macht's gut. Tschüss.